Bitte, lass mir die Ehre des Todes zut- Ich fühle mich geehrt gegen- Sehr wohl. Für Ragnar Lothbrok, den wahren König von Nordwege. Für Ragnar, für Ruhm und für alle Drengyr erhebe ich meine Klinge. Jetzt geh schon zu Odin. Ich weide deine Leiche aus! Dein Können und Wagemut ehren mich. Das ist alles, was zählt. Du wirst die Würmer nähren! Deine Zeit ist um! Ich weide deine Leiche aus! Du hast die Würme, my mmate! Jetzt geh schon zu Oden. Du verfluchter Scheißhaufen! Du bist ein echter Drängel. Ragnar hätte dich gemocht. Jetzt geh schon zu Oden. Du verfluchter Scheißhaufen! Hörst du die Türmer näher? Ein gebührendes Ende nach ehrbaren Kämpfen. Nun werde ich meinen Bruder wiedersehen, der dem Tod ins Auge lachte. Die Geißel Englerlands, Ragnar Lothbrok. Lebe wohl, Dränger. Lausche den Hufschlägen und folge der Valkyr hier nach Haus. Lausche den Hufschlägen, Ragnar Lothbrok. Ragnar Lothbrok.